Wieder kam der Herbst, dann der Winter und danach zog der Frühling wieder ins Land. Es wurde langsam wärmer und die Vögel zwitscherten in den Bäumen und bauten ihre Nester. Fellknäuel und Tom hatten die ganze Zeit über fleißig das Reiten geübt. Sie konnten sich nun viel weiter vom Dorf entfernen, weil sie viel schneller waren als zu Fuß. Sie sausten gemeinsam durch den Wald, über Felder und Wiesen, als hätten sie nie etwas anderes gemacht. Mühelos sprang der kleine Wolf über Baumstämme und niedrige Büsche. Gemeinsam jagten sie kleine Hasen oder verschreckten auf dem Boden sitzende Vögel. Es machte Spaß, den Wind um die Ohren pfeifen zu hören, so schnell ritten sie. Aber manchmal war Tom auch müde. Dann kuschelte er sich ganz eng an seinen Freund und schlief auf seinem Rücken ein, während dieser mit ihm auf leisen Pfoten durch den Wald schlich.